Schwebende Zukunft Habt ihr einen Kummer in der Brust Anfang August? Seht euch einmal bewusst an, was wir als Kinder übersahen. Da schickt der Löwenzahn seinen Samen fort in die Luft. Der ist so leicht wie Duft, unsinnreich, rund, umgeben von Faserstrahlen. Zart wie Spinneweben Und er reißt hoch über euer Dach Von Winden Schon vom Hauch gepustet Wenn einer von euch hustet, wirkt das auf ihn wie Krach Und er entweicht Luft glücklich leicht Wird sich sanft wo in Erde betten Und im nächst Jahr stehen dort die fetten, goldigen Rosetten Kuhblumen, die wir als Kind übersehen Zartheit und Freimut lenken wieder später Deren Samenfahrt Flöge doch unser aller Zukunftsdenken so frei aus Und so zart Und so zart Und so zart